Hallöchen! Herzlich Willkommen zurück zu Let's Play! Wow, ich hab keine Ahnung, was das grad war. Aber ich glaub, mein fucking Hund hat grad eben irgendwas umgeschmissen. Tut mir leid, wollt euch nicht erschrecken. Das war ein Schock, ich hab mich auch erschrocken. Allein, die eigentlich die ganze Zeit schauen, oder nur wenn sie hier sprechen? Ne, nur wenn sie sprechen. Warum hören sie da nicht auf zu sprechen? Hört auf zu sprechen, ihr fuckers! Ne, ist klar, das ist ja auch labern, ne? Ist ja nicht so, dass das heiß ist. Sorry, grad eben wegen dieser missglückten Kameraeinlage. Ihr wollt euch nicht erschrecken, aber mein Hund war so intelligent. Und, äh... Musste unbedingt irgendwas umschmeißen. Das hat uns, äh, die... Datestation getroffen, und dann ist meine Kamera umgefallen. Ne, ich hab eine Verbesserung. Oh, ein bisschen Schatzarsch doch. Yeah, ich liebe diesen Satz. So, und geht's hier excited, hier wir auf! Stirb, Hurensohn! Ist mir scheißegal, fahr zur Hölle! Stirb! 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 Nein! Wieso steppt der Bill eigentlich nicht, wenn ich ihn die ganze Zeit abschließe? Oh Gott, ey, ist das hier ein Scheiß-Level. Ringy Pair! Und ich hab keine Bomben. Durch! No! Ich bin auch gar nicht so tief. Wieso geht meine Alarmsirene so rüber? Jetzt bin ich tief. Boah, schau dich mal meine Lebensleist an, wie es die runterhaut. Nio, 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 nio. Ups, meine Lebensleistung ist in diesem kritischen Bereich. Boah, hör dir das. Brrrr! Yay, Lebensenergie! Nein, da war eine Bombe drin. Nio, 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 nio. Nein! Oh, fuck! Ich seh nichts. Nein, was war das denn? Niooos! Scheiße. Das hab ich irgendwie nicht gesehen. Hatt ich schon den Checkpoint erreicht? Ja, gut. Volk! Good riddance. I almost got burned. Fuckers, was ist das denn? It's too hard. Oh, der ist durch die Lava geflogen. Slippy ist ein Cheetah. Slippy ist ein Cheetah. Ah, scheißen. Kacken Dreck. Oh, Mann. Da ist so viel Lava in diesem Level. Oh, ich kann nie sehen, wo ich hinfliege. Das Level ist der Blanke Terror. Location, ganz verdammt. Sending some lights. Ah, yes. Flüge Reparatur. Ah, da war ein Goldener Ring. Den wollte ich eigentlich haben. Doch, Blazer. Immerhin etwas. Jesus. Ich weiß, dass ich gleich wieder tot bin. Ah, was... Was trifft mich denn da gerade? Nein, ich geb jetzt noch nicht auf, Farco. Oh, oh. Das ist jetzt weniger gut für mich. Stirb. Dann lass mal sehen, Slippy. Ich kratze hier nämlich gleich ab. Nein, ich hab keine Lebenspunkte. Äh, na gut, immerhin ein bisschen Leben. Muss den Arm erledigen. Boah, gut, der Arm ist ab. Jetzt auf den Kopf, den Kopf, den Kopf, den Kopf, den Kopf, den Kopf,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴,戴. KOPF! Nein! Arschloch! Fucker. Asshole, bitch! Nein, jetzt ist hier Ende im Gelände. Jetzt wird hier durchgerast. Geht's um Falco? Ja, es geht noch. Oh, du bist ein Held. Flieg mir genau ins Visier. Egal. Egal. Okay, durchtrügeln ist auch nicht so wirklich eine gute Idee. Nein, ich hab den Golden Ring verpasst. Fuck off! Ich werde hier nochmal sterben. Komm, gib mir die. Golden Ring brauch ich nicht. Ich brauch ein paar Silberne. Den wollte ich noch nicht haben. Den wollte ich schon anders einsammeln. Boah. Okay, das muss ich jetzt auch mal schaffen. Dies ist die Ani-Spy-Oberkant. Auf den Arm. Den Arm! Ein Arm ist ab. Gut. Mash the A-Betton! Ah! Ah, gut. Jetzt bin ich jetzt wieder gleich tot, aber ich muss noch den Kopf erwischen. Den Kopf, auf den Kopf, auf den Kopf. Auf den Kopf, auf den Kopf, auf den Kopf. Muhaha. Los! Yes! Geschafft! Yay! Das Level war hart. Oh, zwei Leben verloren. Jetzt kann ich Zau-Tücher über die Auber fliegen, ohne mich zu verletzen. Ja, klar. Nice, und stehen noch drei Missionen aus. Gut, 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 gut. Wir haben uns gut geschlagen, auch wenn wir gestorben sind. Solar beendet. Jetzt kommen wir nach Macbeth. Schneiden wir hier, und wir sehen uns in der nächsten und ersten und letzten Panzer-Missionen in Star Fox 64, die ich gerade spielen kann. Bis gleich. Tschüss. Vielen Dank.